Jetzt kommt die offene See. Langsam wird's hier rough. Was ein schöner Platz hier, Mann. Nur Naturmaterialien zum Anmachen vom Feuer. Wir sind ja hier am Meer und da gibt es Fisch. Es regnet und regnet. Wir hingegen lassen uns aber nicht den Spaß verderben. Ich hab richtig Bock drauf. Moin Leute und willkommen zurück zu einer weiteren Tour. Mein Name ist Tobi und wir sind heute mal unterwegs an einer etwas anderen Stelle. Erstmal ein Stückchen Fluss und dann geht's raus aufs Meer. Und ja, mit wir meine ich Jan, den kennt ihr ja schon, und Robin ist neu dazugekommen. Moin Leute! Und ja, seid gespannt. Es wird noch lecker gekocht nachher und ja, wir sehen uns nachher. Jetzt kommt die offene See. Ab in die Brandung, wa? Achtung, Kormoran von links. Langsam wird's hier rough. Wir lagen vor Madagaskar und hatten die Pest an Bord. Also, wir sind jetzt bei bei der Fläche, wo wir unser Lager suchen wollen, angekommen und suchen jetzt erstmal ein bisschen den Strand ab nach einem super Spot für uns. Wir kundschaften jetzt erstmal die nahe Umgebung aus. Hier ist jetzt mittlerweile alles gut bewachsen. Da ich es ja bei jeder Tour zu sagen habe, ist das nicht mega sexy hier, Alter? Oh, wunderschön. Hier ist ein schöner Spot nach dem anderen. Aber ich glaube, wir bleiben trotzdem da, wo wir mit dem Kanu angelandet sind. Da haben wir so eine schöne kleine hohe Abbruchkante. Und ich glaube, mit der können wir nachher noch schön Tarp aufspannen. Aber wow, was ein schöner Platz hier, Mann. Wir gehen jetzt erstmal wieder zurück zu unserem Anlandungsort, wo Robin ja mit dem Kanu noch auf uns wartet. Dann machen wir uns mal auf die Suche nach Brennholz und Holz für das Tarp und für unser Nachtlager. Und Vorsicht, Fahrzeug springt aus. Schön. Der hier wäre das perfekte Brennholz. Denn Kranplätze müssen verdichtet sein. Ja, Ronny. Zieht euch diese bahnbrechende Schnittkante rein. Und das von der verdammten Handsäge. Silky, Mann.
Geh durch. Zur Stärkung wickel ich das jetzt nochmal schön zusammen und ziehe das so ein bisschen zusammen. Dadurch kriegen diese Bögen hier nochmal richtig schön Druck und halten das noch viel besser. Also wir sägen jetzt die Äste hier, die restlichen rausstehenden Aststücke ab, damit wir uns die Plane, die wir gleich hier rüberspannen, nicht zerstören. Vorbereitung ist alles. Leben in der Lage, Diggi. Der Säge und Schwanz Benutzt man ganz. Okay, dann geht die Leine hier an der Plane entlang und dann, aha, kleine Schlaufe. Oh. Wow. So, dann kommt man zu Tobias. Genau, und damit diese Plane hier nicht die ganze Zeit im Wind schlabbert, kann man sich immer so kleine Schlaufen durchziehen. Zack, dann das Seil hier durch. Damit zieht sich das schön fest. Und dann geht man so von Öse zu Öse. Wir haben hier mal noch ein bisschen Seetang raufgelegt, um die Plane von dem ja, doch recht scharfkantigen Baumstamm da zu schützen. Und dann versuchen wir das jetzt hier irgendwie mal festzumachen. Am besten so die Seile ein bisschen überlappen. Und als nächstes werde ich jetzt mal das Seil hier wieder genauso wie auf der anderen Seite durch die Ösen durchziehen. Und ich glaube, das starte ich jetzt einfach mal. Schlaufe durch, dann von außen das Seil durchziehen, wenn es klappt. So, dann nochmal hier ein bisschen Spannung machen und festziehen. Und voila, die ganze Kante hier ist schön stramm und da kann nichts rumzubbeln. Und das machen wir jetzt Stück für Stück, bis alles durch ist. Hering, ja, der wird jetzt erstmal ein bisschen angespitzt vorne. Ich würde sagen, dafür soll es reichen. Kloppen wir das Ding hier schön rein. Festgezurrt. Und dann machen wir das gleiche nochmal. Oder einfach so. Flop, flop. Fertig ist der Lack. Da das Problem ja bei sowas ist, dass diese Plane sehr gern hier so wegrutscht, haben wir uns jetzt einfach mal gedacht, hier eine richtig schöne Sicherheitsschlaufe zu machen. Und dann kommen die Dinger hier ran. Mal schauen, ob der Plan aufgeht. Werden wir nächsten Morgen sehen. So. Und hier durch. Zack. Ganz viele Steine. So, nach und nach haben wir jetzt unser Lager fertig eingerichtet. Das kam uns auch schon fast leer geräumt. Und ja, ich wollte euch mal rumführen, damit ihr euch den ganzen Spaß mal angucken könnt. Das wird hier demnächst noch unsere Feuerstelle. Das machen wir noch. Hier sitzen die Dudes in unserem Fashion Shelter. Das ist ein so fescher Shelter, wirklich. Oder? Fescher geht's kaum. Ich werde da links pennen, im gleichen Setup wie schon bei der Kajaktour. Klassisch. Sweet Home. Klassiker, Biwaksack, Schlafsack und Isomatte drunter. Hier schön noch in einer wasserdichten Mülltüte der Rest der Klamotten. Mehr kann man da tatsächlich jetzt auch nicht mehr zeigen. Also ich würde sagen, wir fangen demnächst mal an zu kochen und ja, wir sehen uns da. Eine neue schöne Methode, die ich gelernt habe, ist ja, das tatsächlich nicht von ganz unten zu entflammen, sondern sich wirklich erst so eine Pagode zu legen, die so ein bisschen mit brennbarem Material natürlich ein minimes bisschen auszupolstern. Und dann legt man das wirklich echt ziemlich eng alles aneinander. Und erst am obersten Ende sozusagen bringt man dann die Flamme an. Und dann entzündet die Glut, die runterfällt,
alles trockene Holz, was darunter liegt. Und dann brennt das so von innen nach außen ganz gleichmäßig. Richtig coole Sache. Zeige ich euch. Nur Naturmaterialien zum Anmachen vom Feuer. Vielleicht bringt es auch ein bisschen noch dünnere. Nee, da haben wir es. Da haben wir schon. So, ja. Okay, wir legen das hier rauf. Ja, es geht schon sowieso abgezogen, jetzt hier. Und dann macht man echt nur zack, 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 zack. Nicht zu eng. Muss ein bisschen aufpassen hier. Ich mache jetzt mal so einfach. Ist schon an. Ja, wunderbar. Leute, es war gut, dass wir hier ein schönes Tarp aufgebaut haben, denn es regnet. Und zwar gar nicht so wenig. Ja, Mann, das ist richtig braun geworden. Ja. Eine Stunde, wir waren nur eine Stunde in der Sonne. So, es regnet zwar noch, aber wir haben Hunger und deswegen haben wir schon mal ein bisschen angefangen. Und zwar, nämlich haben wir ein paar Kartoffeln aufgesetzt. So sieht der Spaß aus, kennt man. Und zusätzlich haben wir uns noch eine solche Halterung hingebaut. Ja, hier schön im Sand verankert. Und als Halterung für das Seil, beziehungsweise als Sicherungsknoten, geht halt hier, seht ihr, die lange Schnur durch. Und dann wird genau an der Stelle das Seil einmal umgewickelt, um das quasi davor abzuhalten, wieder hochzurutschen. Dann hier hinter verkeilt, dann hält das eigentlich schon von alleine und du kannst den Topf relativ schnell lösen. Und als Safety, damit es sich nicht mehr löst, kleine Schlaufe rein, zack, fixiert und fertig ist der Lack. So, während Jan jetzt gerade hier nochmal schönes Holz trocknet, denn es hat immer noch nicht aufgehört zu regnen, wie ihr hört, wird der liebe Robin uns jetzt mal was Schönes zaubern. Also, was ist dein Plan? Was essen wir denn heute? Wir sind ja hier am Meer und da gibt es Fisch. Also haben wir frische Flundern vom Fischhändler des Vertrauens besorgt. Wir werden sie ein bisschen mehlen, dann werden wir sie einfach in unserer geilen Pfanne braten. Ans Mehl müssen ja Pfeffer, haben wir hier schön handgemahlen, ein bisschen Salz, eine Prise Pfeffer, einmal kurz durchmengen. Schöne Flundern! Schön den Fisch melieren. Eins Fisch. Noch eins Fisch. Es regnet und regnet. Wir hingegen lassen uns aber nicht den Spaß verderben. Wir haben einfach unsere Regensachen angezogen und wir werden jetzt noch mal ein bisschen mehr Feuerholz sägen müssen, denn das Feuer geht natürlich dementsprechend schneller aus. Wir fangen also noch mal ein bisschen von vorne an und dann holen wir euch gleich wieder dazu, sobald wir mit dem Fisch weiter fortfahren. Also dann seid gespannt. Laut aktuellem Wetterbericht soll das tatsächlich jetzt noch so ein bisschen so weitergehen. Aber irgendwie ist schon ein bisschen geil. Wenn man die passenden Sachen dabei hat, stört einen dieser ganze Regen einfach nicht. Und wir feuern jetzt einfach noch ein bisschen kräftiger nach. Aber wie wir sehen, die Jungs haben ja auch schon kräftig Holz nachgeholt. Also, wir machen unseren Plan weiter. Dauert halt ein bisschen länger. Das Feuer, es brennt weiter lichterloh. Wir haben einen kleinen Zeitsprung auf jeden Fall gehabt. Wir mussten ja, wie ich gesagt habe, ein wenig intervenieren. Und jetzt fangen wir an, den Fisch da reinzuschmeißen. Den Knoblauch noch aus dem Garten mitgenommen. Den schneiden wir hier jetzt so ein bisschen ein, aber den kompletten halt. Und dann werfen wir den einfach damit rein. Genauso hier Kräuterfrisch aus dem Garten. Mit in die Pfanne. Wie es lecker brutzelt, Leute. Das wird ein Festmahl trotz des Regens. Jetzt wenden wir mal den Fisch irgendwie. Oh ja. Heiß ist die Pfanne. Ja, Baby. Die Pfanne ist ein bisschen heiß. Okay. Okay, geil. Okay, richtig geil. Als letzten Schliff schneiden wir noch schöne kleine Orangina auf und pressen sie jetzt schön über diese Flunder. Und los! Ich hab richtig Bock drauf. Sieht euch diese wunderschönen Stückchen an. Boah, das war eine Traumreaktion da am Korb. Oh, wie der riecht. Oh. So, Zack. zwei. Wir haben jetzt gleich noch eine zweite Fuhre Fisch gebraten. Schön mit der Orange, zack. Und jetzt gucken wir mal nach den Kartoffeln.
Die kochen hier wirklich wunderbar vor sich hin. Und die sind durch, die sind sowas von durch. Die sind fertig, die können wir abgießen. Und der Regen hat auch schon so gut wie aufgehört. Es kann nicht besser laufen, Leute. Das Essen ist fertig. Wir werden jetzt erstmal lecker speisen und danach, falls das Licht noch da ist, werde ich euch nochmal dazu holen. Also dann. Boah, ist total heiß, Alter. Ich sterbe. Da habe ich mich mal richtig bei verbrannt. Ach was. Weil nämlich durch den ganzen scheiß Ast in der Astmitte kam richtig heiße Scheiße durchgeschossen. Ja, ja. Ich habe es angefasst. Richtig verbrannt. Ich würde sagen, wir verabschieden uns jetzt einfach mal von euch und wir sehen uns morgen früh wieder. Wir genießen jetzt noch schön den Abend am Lagerfeuer und ja, gute Nacht alle zusammen. Würstchen, Gemüse, Kartoffeln. Wir haben es mittlerweile ein norddeutsches Gräbe, ne? Ist nur eine Husche. Geil. Ist das ein Scheiß? Geiles Scheiß.